Okay. Was hältst du davon, dass Dream genau fünf Lieder gespielt hat und dann gegangen ist? Ich find das bodenlos, aber ich sag's dir ganz ehrlich, ich hab's gar nicht so mitgekriegt, weißt warum? Ich wollt eigentlich grad zum Rauchen gehen. Und dann hab ich gedacht, jetzt überspring ich mal die drei Zwischendurch-Lieder, damit ich am Ende die geilsten Lieder hör, gell? Okay. Weißt du, was ich mir dann gedacht hab, wie ich reingekommen bin? So ein Saugrattel, weißt du, was machen die? Nein, ich denk mir, nein, ich denk mir, gell? Genauso. Wirklich, ja? Ich hab gedacht, ich überspring die drei Zwischenlieder. Ja? Rauch eine, geh wieder rein. Ja! Aus war's. Ja! Nix mehr. Ja, wirklich. For real, es ist wirklich so. Er war eine halbe Stunde da. Habt ihr alles gehört, was er gesungen hat? Ja. Ja? Hat der München gesungen? Ja. Keine Ahnung. Das hab ich gar nicht gehört. München hat er schon gesungen. Ich hab's auch nicht gehört. Ich war drin. Ey, warte. Ich war drin. Okay, nächste Person. Wen interviewen wir als nächstes? Ich war drin. Darf man die interviewen? Wie siehst du es, dass der ganze fünf Lieder gespielt hat und dann heimgegangen ist? Ist mir scheißegal. Damn, okay. Der hatte gar keinen Bock. Eigentlich hab ich keine Lust mehr. Ja, du musst, wenn dann, Leute ansprechen, die Bock haben. Ja, wir schauen aus. Wen? Möchtet ihr interviewt werden kurz zu dem Konzert? Statement, es war richtig scheiße. Okay. Ich bin richtig pissed. Und ich möchte mein Geld zurück. Ich möchte mein Geld zurück. Danke. Okay, sehen wir genauso. Wir fordern unser Geld wieder zurück. Also wirklich, ich war drin. Bodenlos war's. No joke. Bodenlos. Wir haben 3 Stunden oder so gewartet. Wir auch. Für das, dass ein Liedl zweimal gespielt wird? Sind wir genauso. Ich war drin. Wir sind mal bodenlos enttäuscht. Ich war 3 Minuten bewusstlos. Es war vorbei. Ich bin richtig sauer. Ja? Ich bin richtig sauer. Das war nicht mal eine halbe Stunde, also das ist wirklich unerhört. Ich bin kurz davor, ihm eine richtige Hate-Nachricht zum Schreiben. Haben wir schon gemacht. Wirklich? Sagt's her. Nein, wir haben gesagt, wir haben eine Afterparty gemacht. Hä? Wir haben geschrieben, dass eine Afterparty geplant ist. Vielleicht macht er da noch ein Konzert. Wahrscheinlich nicht so. Aber wenn er kommt. Der war bummvoll. Ja, so hat er ausgeschaut. Ganz ehrlich, wenn ich weiß, wie viele Leute da anstehen, wenn ich weiß, wie viele unter 18-Jährige da sind, die um 12 Uhr heim müssen, dann halt ich mich zurück. Dann mach ich die Scheiße nicht. Ja, vor allem Einlass ab 8, dann fangen wir um 11 Uhr an, macht eine halbe Stunde und das war's wieder. Einlass ab 7, Konzert ab 8. Echt? Ich dachte Einlass, okay, das ist noch schlimmer. Das wird immer schlimmer. Wir wohnen direkt gegenüber, ne? Wir haben gesehen, wie die Schlange sich immer größer wurde, ja? Wir haben uns gedacht, okay. Seit wann seid ihr da? Seit 8 oder so. Kurz nach 8 sind wir hergekommen. Wie lange seid ihr angestanden? Nicht lang. Nein, wir sind gleich reingekommen, weil die meisten Leute schon drin waren und haben wir gedacht, dann stellen wir uns auch. Ja, okay, ihr seid Ü18. Ja. Ja, weil war richtig cool, als wir hergekommen sind. Es war eine Schlange. Seid ihr von weit her gekommen oder seid ihr aus Eckernförde? Nee, von Passau. Oh. Von so weit? Ja. Wir sind über dreiviertel Stunde gefahren für die Scheiße. Okay, es tut mir voll leid. Also das ist sau unnötig. Nee, ich bin gefahren. Alleine? Ja, wir haben uns sogar noch ein Hotelzimmer genommen. Also nüchtern? Was? Nüchtern? Nee, ach so. Ich bin nicht nüchtern. Also das wird gezahlt werden dafür. Echt? Also nüchtern da drin, ich würd's nicht aushalten. Also das ist wirklich unerhört. Ohne Scheiß. Nein, ohne Witz, das tät ich auch nicht. Also da tät ich jetzt halt voll. Wir schauen mal wieder rein. Ey, über dreiviertel Stunde fahren für das. Ja. Das war wirklich. Wie scheiße ist das? Vor allem, die Veranstalter haben ja Ahnung, wie viel Karten verkauft werden. Ja, eben. Dann mach ich doch sowas nicht. Also, ich bin davon ausgegangen. Und der DJ ist auch scheiße. Das stimmt. Es war alles scheiße. Ich bin jetzt davon ausgegangen, dass der nur Pause macht und dann wieder weitermacht. Aber nein, ich hör einfach auf. Nein. Bescheuert. Wahrscheinlich war das gut. 30 Minuten waren, war's schlecht, oder was? Ja, mir ist es einfach zu voll. Jetzt haben wir ein Interview. Warte, wir haben nochmal Leute interviewen. Ja. Darf man euch interviewen? Ja. Was haltet ihr dafür, dass ihr fünf Lieder gespielt habt und dann einfach heimgefahren ist? Was haltet ihr davon, dass sein Körper, sein Oberkörper echt nicht sehenswert war? 22 Euro dafür sind Schande. Wirklich? Ja. Kommt ihr aus Eckernförde oder seid ihr von weiter weg? Aus Gehrden. Okay, ja, gut, dann ist okay. Praktisch nebenan. Aber trotzdem, sauteuer für das. Also das ist sau unnötig. 44 Euro zahlen für den Dreck. Warum 44 Euro? Warum? Also, ja, die Tickets waren ja am Anfang günstiger und dann sind sie teurer geworden. Ja, also, die haben am Anfang gekostet 18 Euro. 18 Euro haben sie am Anfang gekostet. Wir haben es auch später gezahlt. Also ich glaube, 24 Euro gezahlt oder so für die Tickets. Ja, gut, dann hab ich eh noch gemeint. Ja. Aber sau unnötig. Und was passiert dann mit dem? Das weiß ich selber. Es wird archiviert. Es wird archiviert und in die British Archives reingeschickt. Michi macht so ein Interview. Michi, was hältst du davon, dass dein Oberkörper echt nicht sehenswert war? Die Frage wird nicht beantwortet. Das ist Bodyshaming. Alter. Ja, was? Jetzt, wir brauchen weitere Leute. Doch. Wie die da. Na? Ich glaube, wir holen mal jetzt mal Jacken, weil ich tu grad Leute interviewen. Mir egal. Okay, so, so schön. Entschuldigung, darf man euch interviewen? Ja! Was haltet ihr davon, dass der ganze fünf Lieder gespielt hat und dann heimgefahren ist? Ich finde, es ist 22 Euro, waren es nicht wert. Und ich find, ich bin 16 Jahre und ich find es genau so. Ich find es richtig scheiße von ihm. Und dass er zwei Lieder, also zweimal gespielt hat, also ein Liedl zweimal gespielt hat, so muss ich sagen, find ich richtig scheiße. Die hat zwar gar nicht so viele Lieder, aber gar nicht so wenig. Und dafür echt wenig. Und er hat gesagt, ich mag mit der Absicht sagen, dass ich war letztes Jahr auf dem Dream-Konzert und da war's viel cooler wie da. Wo warst du da? Adeldorf oder so. Keine Ahnung, was das ist. Ja, irgendwo da hinter Arnstorf. Da war's viel cooler. Wie viel hast du da gezahlt? 5 Euro. Was? Okay, das ist ja bodenlos. Also das kannst du nicht. Er hätte Skandale spielen können, weil er da immer auf TikTok gesagt hat, ja, er spielt das auf Konzerten, weil da kriegen sie ja die anderen Bands Dinger da nicht mit. So ein Bastard. Ja, sind wir mir genauso. Wo kommt das hin? Schickt man ihm das? Nirgendwo hin, also ich mach das nur aus Langeweile grad. Wir können da schon einen TikTok-Beitrag dazu machen. Können wir ihm schon gerne schicken. Hashtag Dream is cancelled. Also bis jetzt hat sich jeder beschwert über den, weil das geht ja gar nicht. Was sagt ihr dazu, dass sein freier Oberkörper echt nicht sehenswert war? Das war der letzte Jahr schon nicht. Das ist auch ein bisschen ein Bierbauch. Muss mehr trainieren. Ja, aber wenn er's auszieht, dann muss sich's schon rentieren. Magst du auch interviewt werden? Ich bin schon interviewt worden. Okay, cool. Na, aber wehe, stellt es nicht irgendwo hin oder schickt es ihm. Bitte schickt es ihm. Ist es eh, ja. Oder ist nicht also jetzt machen wir Randale. Also jetzt telefoniert. Jetzt gibt's richtig Beef. Ja, also jetzt darf er sich anschauen. Wirklich. Jetzt hat er keine Fans mehr. Ja, wirklich. Muss er auf Spotify. Timo, du enttäuschst uns. Jetzt hat er verloren. Gut. Ich glaube auch nicht. Das war noch schlechter. Oh mein Gott. Das war noch schlechter, als ich dachte. Ja, das ist ja das Problem. Gehen wir die Leute hinter dir interviewen. Ja, das ist vielleicht witziger gewesen. Gehen wir die Leute hinter mich interviewen. Alter, ja, und dann mag ich, Magst du mitkommen? Dann mag, ja, dann mag ich meine Jacken. Hallo, wollt ihr kurz interviewt werden zum Konzert? Nein, danke. Wirklich nicht? Nein, wirklich nicht. Okay, passt schon. Maxi, ich mag ganz mit. Ja, jetzt sind wir noch andere Leute dran. Entschuldigung, magst du interviewt werden zum Konzert? Nein, weil wir Handy suchen, weil wir spätestens das Handy verloren. Okay, das tut mir leid. Ich brauche noch eine andere Person zum Interviewen. Mindestens eine. Wir können da drinnen Leute interviewen, weil das ist warm. Ich mag eigentlich nicht, okay. Sprich du, Benno. Oder hören wir safe nix. Tipp's mal an. Mögt ihr kurz interviewt werden zum Konzert? Konzertinterview, warum? Was haltet ihr davon, dass das Konzert eine halbe Stunde gedauert hat, fünf Lieder waren und dafür haben wir 22 Euro gezahlt? Es waren 43 Minuten, aber ja, ein bisschen länger, aber hat passt. Schon ein bisschen bodenlos, oder? Er hat's geil abgezogen. Was sagt ihr dazu, dass sein freier Oberkörper absolut nicht sehenswert war? Nein, der war nicht sehenswert. Der war scheiße, der Oberkörper. Ja, muss ich auch sagen. Ich finde, wenn man seinen Hoodie auszieht, dann soll es sich rentieren. So schlimm hab ich's nicht gefunden, aber passt. Okay, passt. Ich schicke ihm, Dream, wenn du das hier hörst, ich schicke dir die Kontaktdaten meines Fitnessstudios. Dann geht es das nächste Mal nicht so in die Hosen. Jetzt brauchen wir fast noch eine Person. Ja. Warte. Gehen wir die hinter uns interviewen. Entschuldigung, wollt ihr kurz interviewt werden zum Konzert? Ja, bitte. Wie findet ihr das, dass das Konzert eine halbe Stunde gedauert hat, das ganze fünf Lieder waren und das war's? Beschissen, nicht wert. Nimmst du wirklich auf? Ja. Ja, Katastrophe, oder? Ja, sind wir auch so. Haben alle bis jetzt gesagt. Also, alles klar. Haben alle bis jetzt gesagt. Das war kompletter Beschiss eigentlich. Ja, schon, gell? Ja, dann sind's alle gleich. Ja. Was sagt ihr dazu, dass sein freier Oberkörper absolut nicht sehenswert war? Wir waren mal zum Glück so weit hinten, dass wir das noch nicht gesehen haben. Ja. Okay, das ist gut. Er hat einen Bierbauch. Das hat sich nicht gelohnt.